Wilhelm Müller, Erstarrung Ich suche im Schnee vergebens nach ihrer dritte Spur, Hier, wo wir oft gewandelt, selb ander durch die Flur. Ich will den Boden küssen, durch dringend Eis und Schnee, Mit meinen heißen Tränen, bis ich die Erde seh. Wo find ich eine Blüte? Wo find ich grünes Gras? Die Blumen sind erstorben, der Rasen sieht so blass. Soll denn kein Angedenken, ich nehme mit von hier. Wenn meine Schmerzen schweigen, wer sagt mir dann von ihr? Mein Herz ist wie erfroren, kalt starrt ihr Bild darin. Schmilzt jedes Herz mir wieder, fließt auch das Bild dahin.